Was geht ab, Leute, und herzlich willkommen zu einem Video auf dem Zwei-Kanal und zu einem Video, wo ihr euch wahrscheinlich fragt: Hey Digga, was ist das für ein Video? Was will der? Es ist gar nicht so dramatisch, wie der Titel aussieht. Ja, ich habe ganz bisschen Clickbait die Titel gemacht, aber nur ganz bisschen. Denn ich habe so ein kleines Problem mit den Skivideos, was mir persönlich sehr wichtig ist und was ich euch erzählen wollte. Es ist jetzt nicht so deep, es ist auch nicht so schlimm, aber ich wollte es euch einfach erzählen, beziehungsweise es sind zwei Sachen, über die ich mit euch quatschen wollte. Es ist Dezember, wir waren in Zermatt, das letzte Skivideo ist unfassbar gut angekommen, deshalb nochmal vielen Dank fürs Feedback. Sehr, sehr geil, hat auch ultra Spaß gemacht mit Maelo und auch cool zu sehen, dass es mit Maelo Spaß macht. Es hat mich auch wirklich unfassbar gefreut, aber um das geht's gar nicht. Das große Problem, das kleine würde ich danach sagen, das erste ist eher das größere, ist, dass ich in der Vergangenheit die Skivideos immer auf dem Zwei-Kanal Adissimo hochgeladen habe. Und jetzt denkt ihr euch wahrscheinlich so: Bruder, was labert der? Wo ist das Problem? Ich glaube, so viele Leute haben sich daran gewöhnt, dass diese Videos auf dem Zwei-Kanal kommen. Und ich habe die immer auf dem Zwei-Kanal hochgeladen, weil ich nie so dachte, boah, die sind irgendwie cool genug für Adi Totoro, für den Hauptkanal. Hab dann aber irgendwie so, auch schon in den letzten Monaten, als wir IRL-Sachen gemacht haben, gemerkt, yo Diggi, wieso lade ich das nicht auf dem Hauptkanal hoch? Ich mache eh nicht mehr so viele Vlogs, beziehungsweise so klassische Main-Channel-Videos. Wieso lade ich die nicht dort hoch? Und ich finde, die Skivideos, vor allem die Skivideos, sind immer unfassbar geil geschnitten. Ich schneide die oft noch selber, wenn ich Zeit habe. Und dann finde ich den Vibe von den Skivideos wirklich sehr, sehr geil. Ich gebe mir da sehr Mühe vom Vibe mit der Musik und so. Das finde ich sehr, sehr geil. Und dann dachte ich mir so, yo, ich würde gerne die Skivideos auf Adi Totoro hochladen und nicht mehr auf Adissimo. Ist aber scheiße, weil von der letzten Saison sich alle Adissimo gewohnt sind. Und ich sehe auch, die Videos von den letzten Jahren ziehen gerade ultra an. Ultra viele Videos gucken die. Das heißt, herzlich willkommen an alle Leute, die neu dabei sind. Aber es ist basically jetzt einfach so, und das wollte ich euch mitteilen, dass ab jetzt die Skivideos, also Skivideos, aber auch andere IRL-Stream-Highlights, die man cool zusammenschneiden kann, auf dem Hauptkanal kommen. Adi Totoro und hier auf Adissimo mainly Reactions, vielleicht mal ein bisschen Gaming, mehr so wirklich so dieser Stream-Stuff, so dieses Zuhause, Stream, Scheiße labern, Müll und auf dem Hauptkanal Vlogs, Musikvideos, wenn welche kommen in Zukunft, man weiß es nicht, vielleicht, Skivideos und andere IRL-Highlight-Videos, wo ich so denke, boah, die sind geil, die kommen auf dem Hauptkanal. Einfach, dass ihr das wisst. Ihr denkt jetzt, wieso erzählt er euch das? Ist er dumm? Es war mir einfach wichtig und ich wollte es euch einmal vor der Saison erzählen, damit ihr Bescheid wisst. Es ist eigentlich gar nicht so deep, aber ich wollte es euch einmal sagen. Deshalb, ja, die Videos kommen ab jetzt auf Adi Totoro und nicht mehr auf Adissimo. Manchmal noch so Co-Autor-Posts, weil man kann jetzt neue Co-Autor-Posts auf YouTube machen, das ist ganz geil. Am Anfang noch so ein bisschen in der ich kann nicht reden. Am Anfang noch ein bisschen in der Übergangsphase auf beiden Kanälen gleichzeitig, also mit so Co-Autor-Post und dann nur noch auf Adi Totoro, damit ihr Bescheid wisst. So, jetzt habe ich das gesagt. Und das Zweite, was ich noch sagen will, ist nicht so ein großes Thema, aber ich will einfach nochmal sagen, weil ich habe so das Gefühl, gerade in den Streams oder auf Insta, es schreiben mir so unfassbar viele Leute, wann kommen Skivideos, kommen wieder Skivideos, wann gehst du Skifahren, kommst du dorthin, bla bla bla. Es ist ein recht großes Ding geworden. Und ich wollte nochmal sagen, und das klingt ultra dumm und die meisten Leute wissen es auch, ich bin kein Ski-YouTuber. Weil dadurch, dass die Nachfrage so groß ist, habe ich immer so das Gefühl, boah, der Druck ist ultra groß, die Videos müssen jetzt richtig geil werden, aber mir ist es wichtig, dass ich das mache, weil es mir Spaß macht, weil ich es auch privat gerne mache, Skifahren, und dass es nicht so ein Ding wird von, yo, ich muss jetzt 50 Mal streamen im Jahr, Skifahren, das alles hochladen, weil alle Leute wollen das. Ich bin kein Ski-YouTuber, ich bin ein Twitch, Insta, YouTube-Dude, der gerne Ski fährt, der aber auch Musik macht, der Scheiße macht, der mal im Fernsehgarten auf der Bühne steht oder weiß ich was. Das ist mir einfach wichtig zu sagen, einfach, dass es nochmal gesagt ist, weil ich hatte in letzter Zeit so ein bisschen das Gefühl, dass es nur noch so dieses Ski-Ding ist, gerade jetzt, weil Winter kommt, obviously. Und ich mache ja auch viel. Klar, denken dann die Leute auch an das. Ich wollte es einfach einmal sagen, damit es mir vom Herzen geredet ist. Genau, das wollte ich euch sagen. Es ist gar nicht so deep, sorry, falls ihr draufgeklickt habt. Ich wollte das einmal sagen, weil jetzt kommt der Dezember, jetzt geht's dann los. Wir sind ab dem 5. Dezember 5 Tage live aus Finnland und fahren von Helsinki nach Rovaniemi zum richtigen Weihnachtsmann zusammen mit Niki, Frege, Marc Eggers und Paul und Adam, Skyline TV. Genau, das wird geil. Das ist so der Start in die IRL-Saison im Winter. Und dann geht es im Dezember so ein bisschen los mit Skistreams und im Januar wird es komplett knallen. Wir haben Kitzbühel, wir haben Laax Open, wir gehen wahrscheinlich nach Ischgl. Wir sind noch einmal in Tirol für ein anderes Projekt, was wir auch livestreamen werden. Das wird also unfassbar geil. Das heißt, im Januar geht es richtig ab. Freut euch drauf. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, irgendwelche Ideen, Anregungen, schreibt sie in die Kommentare. Und soll ich mal hier, das will ich dann trotzdem auf dem Zweitkanal machen, ein Video machen über Hosen, Ski-Outfit und so, weil unfassbar viele Leute fragen mich, von wo hast du die Jacke, von wo hast du die Hose, bla bla bla. Schreibt das mal in die Kommentare. Ansonsten sehen wir uns am 5. auf Twitch aus Finnland. Das wird sehr, sehr geil. Vielen Dank für den Support in den letzten Monaten. Es ist wirklich unfassbar geil. Es macht sehr, sehr Spaß. Liebe geht raus, lasst ein Like da, abonniert den Kanal und wir sehen uns in Finnland. Tschüss. Tschüss.